Guten Morgen, wir verlassen jetzt Auckland. Ich hoffe, das mal zum letzten Mal. Wir werden es sehen, ob alles funktioniert oder nicht. Ich lasse mich überraschen. Und Auckland verabschiedet mich mit dem typischen Regenwetter. Ist ja klar, was sonst. Hare Hare Krishna, Krishna Rama Rama. Das ist jetzt eben Rama Rama. Hübsch, ja? Sieht eigentlich nicht so viel, ne? Rama Rama! Hare Hare Krishna Krishna Rama Rama! Also in Sachen steile Wege, da schiessen Neuseeländer wirklich einen Vogel ab. Also dass da überhaupt noch pflastern und nicht einfach einen freien Fall machen, das ist noch ein Wunder. Es ist wirklich gestört. Senkrecht rauf und hinten dran wieder senkrecht rauf. Nein, man kann es nicht außerhalb vom Vulkan durchziehen. Nein, geht nicht. Ah, Mann, die sind so blöd. Das glaubst du nicht. Wenn man es nicht sieht, dann glaubt man es nicht. Guten Morgen. Heute haben sie mal ausnahmsweise die Sonne rausgelassen. Und ich bin jetzt hier durch die Berglandschaft gefahren. Jetzt geht es runter ins Flache. Das heisst, die einzige flache Region in Neuseeland. Das ist auch eine Seltenheit. Ich bin hier im Gulf of Thames. Das ist die einzige flache Gegend in Neuseeland. Das ist eine richtige Ausnahme. Aber ich muss euch was erzählen. Ich habe nämlich 36'000 Kilometer gemacht. Judihui! Yeah! Schön, hä? Das ist doch schön. Wenigstens das ist schön, wenn das Wetter mal wieder typisch Neuseeland ist, bedeckt so. Das Schiff noch nicht, aber es kommt schon noch. 36'000 Kilometer im Firthofthames heisst das Ding. Firthofthames. Wir sind etwa da, irgendwo, ha? Es ist mal wieder typisch Neuseeland-Wetter. Es pisst wie gestört. Es lädt ab, was du kann. Es schiffen aus Kübeln. Das ist ganz normal in Neuseeland. Wenn es nicht schifft, ist es abnormal. Es hat einen Tag schönes Wetter gehabt. Und jetzt schifft es wieder. Ich hoffe, man hört es in dem Wind und in dem Regen. Ich fahre mal wieder U-Boot unter dem Wasser und meine Solarpaneele sind völlig unnütz in Neuseeland. Die könnte ich gerade fortschiessen. Es kommt nämlich überhaupt nicht rein, weil da hat es einfach gar keine Sonne. Das ist ein Scheiss. Also macht es wahnsinnig viel Spass zum Velofahren. Also mir verleidet es, aber scheinbar ist es pure lässig.
Vorstadt in Neuseeland. Es hat zu wenig Wasser, du musst sparsam sein mit Wasser. Weil es ist so furztrocken. Es hat gar kein Wasser. Kommt nicht raus aus diesen Neuseeländern. Die haben schon fast Schwimmhäute zwischen den Füßen. Es ist ja klar, wieso dass alle mit Gummistiefeln rumlaufen. Also, jetzt gehen wir unter Wasser. Also, es hat noch zu wenig Wasser! Es ist noch zu wenig! Es kommt noch zu wenig! Es ist eindeutig zu wenig Wasser! Es ist immer noch trocken!